Auslandsweise mal auf einen Song, auf kein Video. Und zwar auf 808s von Jay Samuels. Ich bin gespannt. Ich mag die Songs von Jay und Aria. Auch wenn ich eigentlich Aria die meiste Zeit mehr fühle. Ich fand Golden Swords, das war damals ein Banger. Überleben wir das? Ich glaube nicht. Okay, ich kann an der Stelle schon mal sagen, ich fühle den Flow. Der Beat ist nice. Und wie viel Millionen hat das Musikvideo gekostet? Das ist die Frage, die sich mir an der Stelle stellt. Also die haben ja hier einmal, das ist jetzt noch fairly einfach, aber das hier, ich meine, das ist ja einerseits Schminke, andererseits VFX und eine krasse Kulisse. Also ich glaube, das ist ja alles vermischt. Fühle ich gar nicht. Okay. Okay. Kommt jetzt die Hook. Ich hab tatsächlich den ersten Part mehr gefühlt als die Hook jetzt. Erster Part war besser. Dann kennst du zufällig Ren? Ne, kenn ich tatsächlich nicht. Also hab ich, ich bin im Rap. Also ich, ich hör, ich hör Rap, aber ich bin nicht drin in allen Namen, die es da gibt und allen, die man da kennen muss. Da bin ich nicht so stark. Sind das die echten? Outtakes, die einfach hier reingeschnitten wurden, stell dir mal vor. Die wollten eigentlich echt nur aufnehmen und dann sahen die Outtakes besser aus, als das, ähm, als das echte Material. Like hitchhikes in the best of dummy in the prison, like six night, bitch, I quit. I don't wanna flick my wrist. I just wanna cash my check, then hit my bliss. Hold on, let me get my fix. Hold on, let me get my fix. Every night you lay away. Losing yourself to it all, watch it fade away. You can never tell somebody, face your face, you can never tell somebody. Thought about the razor blade, probably never doing yourself. You just lost in day to day. You can never tell somebody, face your face, you can never tell somebody. They don't wanna play this game. Ich fühl die Hook nicht. So, im Vergleich, oder? Es ist hier wieder die Hook. Ich, ich hab, ich fühl die Parts mehr als die Hook. Ich, ich hab, ich hab, ich gefe, ich hab. Ich sure that the pain you face, wo's what you say, no acing. Ich, ich fühle, die Faden, ich kippe, ich halte, aber ich sollte es, bei, now. Ich, ich, ich hab, ich hab. Wo's what you say, no acing. Okay. Ja, also Beat feiere ich. Ähm, die einzelnen Parts auch. Hook ist nicht so meins gewesen. Ähm. Jay ist einfach ein YouTube-Dino. Ihn kennen nur Ältere. Gut, damit bin ich jetzt offiziell in den Club der Älteren beigetreten. Ähm. Ja. Ist halt so. Kann man nix machen, schätze ich. Ähm. Mir hat's gefallen. Schaut beim Song vorbei. Link ist in der Videobeschreibung. Link zu Twitch ist hier oben. Und lasst einen Follow-up im Zweitkanal da, damit ich mal die Tausend voll mache. die da oder auch was ich nicht erinnert. den Händen versuche ich mir da. Ich habe einen Händen, den Händen versuche ich mir da. Ich sehe es dir, Ich habe einen Händen, den Händen versuche ich mir da.